die 90er, hättest gesagt, das sind Hosenträger. Na gut. Wie kannst du nur? Abgeschnittene Magenta-Shorts aus Dual-Layer-Nanogewebe. Magenta, okay. Hab ich da, was tust denn, Depperte? Ja, es kann, wart mal kurz. Aha, hat er jetzt a Geld von mir gekriegt, das Arschloch? Oder hab ich mehr? Na. Nee, ist egal. Wir haben jetzt Weißt was? Ach so, das hat sie. Ach so, jetzt hat sie das schon gekauft. Scheiß drauf. Danke, Meister. Wie lange hast du den Laden schon? Weiß nicht, hast du. Jetzt schauen wir mal in das intervenierte Inventar. Jetzt schauen wir da nochmal. Warte mal, Journal, Charakter. Okay, Charakter hat unser Mädel net. Werte. Naja, naja. Weißt was? Wir machen da jetzt einmal ganz was Neues. Wir machen da jetzt einmal ganz was anderes. Dir sag ich's. Was hat sie denn als unser Vieh? Ja. Aha. Das schaut ja alles gleich aus. Mann, wie, willst du mich jetzt verarschen und verkackeiern? Du Schweinshaxe? Ja, ein bissel zumindest. Oberkörper. Warte mal. Da haben wir nix. Da siehst, wie wenig ich mich mit sowas befass, ehrlich. Es ist ein Horror bei mir. Aha. Also ganz kapieren tu ich das da net. Sie zieht ja das net einmal an, oder doch? Also ganz kapieren tu ich das System da net. Ach du Heilige. Du heiliger Wichswachs. Wieso zieht sie das net an? Ach so. Ja, so viel zu meiner selten blöden Dummheit, ehrlich. Ja, die wird sich auf der Straße ausziehen. Du Kenny, du bist so deppert, ehrlich, zeitenweise. Ah, jetzt haben wir noch immer so viel. Aber ich habe ja gerade noch was gesehen. Aha. Dort ist die Gendarmerie. Boah. Ich laufe sowieso in die falsche Richtung, ich Saugurken. Und wo ist das Motorradl? Despawned, ne? Na klar. Das hat sich der Besitzer wieder zurückbesitzt. Naja, wie? Du musst eh gesund bleiben. An alle NCPD-Subunternehmer. Hinweis auf Verdacht auf organisiertes Erbrechen in der Goldsmithstraße. Berichten zufolge sind Scavenger unter der Führung von Barry Elken vor Ort. Elken wird wegen Mordes und illegalen Handels mit Cyberware gesucht. Die NC-Behörden bezahlen für die Neutralisierung von Elken und seinen Komplizen. So. Dexter DeShawn. Was? Wie? Ich wollte dich nur daran erinnern, dass meine geschätzten Maelstrom-Geschäftspartner und ich das Finanzielle bereits abgewickelt haben. Eine runde Summe von 10.000 Dollar, Credits, keine Ahnung, hat den Besitzer gewechselt. Wenn du dich also mit ihnen triffst, lass dich nicht von ihnen ausnehmen, wie Maelstrom das so gerne macht. Danke für die Info. Wart einmal ganz kurz. Weißt, ich komm a bissel aa jetzt ab und zu mit diese Aufträge durcheinander. Was is jetzt was und warum und wieso und warum und wie wer, die Übergabe, die Kundin, die Monsterjagd. Ja, Monster bin ich selber aa, da brauch ich die net dazu. Ja, und wo is der Auftrag jetzt? Ja, aber ich will ja diesen Elken. Wo find ich den Elken? Ach, so eine Schweinsgurken. Karte. Missionen, Service Points. Scannerdelikt. Apartment zu vermieten. Aha. Missionen, Aufträge. Jotaro? Der zwielichtige Alltag in Night City kann lukrativ sein. Eddie's heißen's, genau. Erfahre hier mehr über den Auftrag und erledige ihn, erhalte Belohnungen, okay. Okay. Ja, Aufträge hätt ma ja einige. Ja, aber schun langsam. Ja, Monsterjagd, bla bla blub. Ach du meine Güte. Scannerdelikt. Überfall im Gange, Überfall, Verbrechensmeldung. Überfall im Gange, Überfall im Gange. Ach du meine Güte, und wo is jetzt dieser Elken? Ripperdoc. Ripperdoc. Robert Regenwasser. Aha. Okay. Was is da? Charles Books. Charles Books in die Buchsen. Medstation. Bar. Schnellreise. Da is der nächste Ripperdoc. Gut. Ja, wart einmal. Da müssen wir ja hie, oder? Zu diesem einen Edgar Watkins, oder wie der immer heißen mag. 550 Meter. Was hast du für Probleme? Ich hab gar keine Probleme. Zappel net so mit deinem Hintern, dann kann das auch net passieren. Hey, hey, siehst du mich? Ah, sie ist verschwunden. Gauner, Tyger Claws. Wie gesagt, wenn ihr was anderes sehen wollt, außer den Blödsinn, den ich da grad veranstalt die ganze Zeit schon, dann müsst ihr mir's bitte sagen. Neustart, Kurzschluss. Ich find Überhitzen lustig. Nimm irgendein Waffenmädel und tu irgendwas. Das Parkett ist eröffnet! Also der Gewaltgrad ist herrlich. Erotischer Beta-Schlagstock. Na bitte. Bisschen Bares ist Wahres. Weißt, ich mein, wenn man sich die Cybertechnologie so anschaut, da möcht man grad glauben, ja, weiß ich nicht, keine Ahnung, das schaut wirklich bescheuert aus, ehrlich. Was machst du da? Dich anrempeln, das mach ich, du. Glaubst du das echt, du Wichser? Sag schon. Tun, was ist dein Problem? Ich hab nur gefragt, ob du davon wusstest. Warum beantwortest du dir diese Scheißfrage nicht selbst? Wart einmal kurz. Nicht unbedingt gleich hacken, Mädel. Psycho, Maelstrom. Will mer's riskieren? Es wäre nur interessant zu wissen, ob's da eine Seitengasse gibt. Kurzer Blick. Levelaufstieg. Auf das hab ich einmal gewart. Intelligenz und Coolness. Und mal schauen, was wir in der Hinsicht Coolness machen können. 15 % Bewegungstempo, 15 % Chance auf Schadensminderung. Verleiht eine gewisse Chance, erlittenen Schaden um die Höhe der Schadensminderung zu verringern. Was ist das? Was ist das? Killerinstinkt. Messern, Äxten und schallgedämpften Feuerwaffen außerhalb des Kampfes. Okay. Ah, das ist alles noch gesperrt. Da muss ich zuerst mit dem Scheiß anfangen, dass ich einen anderen Scheiß machen kann. Wenn du dich duckst und nicht bewegst, 20 % Chance auf Schadensminderung. Toter Winkel. Beim Ducken, je höher deine Chance auf Schadensminderung, desto länger brauchen Gegner, um dich zu entdecken. Ist schon mal meins. Den wir, kann man, na, das will ich nicht. Ein Treffer gegen einen Gegner, der dich gerade entdeckt hat, verzögert die Entdeckung durch andere Gegner in der Nähe. Ich hab so den Verdacht, als wenn ich's bereuen wir später. 10 % Bewegungstempo nach Neutralisieren eines Gegners, während du unbemerkt bist, 30 Sekunden oder bis du entdeckt wirst. Kann bis zu zweimal gestackt werden. Aha. Jeder neue Stack setzt die Dauer zurück. Alle Stacks werden nach Ablauf der Dauer entfernt. Im Straßenkampf san ma noch net. Das wird wahrscheinlich noch ein bissel dauern. Ich hätt gesagt, das da. Gehen wir da nochmal außer. Wir haben noch da irgendwas. Konstitution, Reflexe. Ach du meine Güte. Holla die Waldfee, das wird anstrengend. Je schneller du dich bewegst, desto schwerer ist es für die Gegner, auf dich zu schießen. Der Effekt wird verbessert, wenn du stürmst, ausweichst, rutscht, sprintest oder springst. Ah, das is wieder irgendwas mit Auto. Auto interessiert mi jetzt aber aa noch net. Konstitution is normal meins net unbedingt. Comeback Kid, plus 1 Generation für jeden fehlenden Prozentpunkt deiner Gesundheit. Beim Benutzen der Cyberware-Blutpumpe oder eines Gesundheitsitems 2 Sekunden lang 100 % Chance auf Schadensminderung. Plus 60. Oh. Einer gegen alle. Ja, wo san die Attributspunkte, du? Hä? Bin jetzt net ganz. Ach so, ich bin ein Trottel. Ja, Kenny, du kannst nix dafür. So, jetzt speichern ma da noch einmal. Ich find das grad saugeil. Aber ich glaub, wir... Eins, zwei. Fanatikerin, Maelstrom. Kurzschluss is aa lustig. Kennst du mich? Ach du Scheiße. Da is noch eine. Da waren noch zwei Haberer, wo san die? Unity. Ah, das is aber schlechter wie meine, oder? Ich nehm's einfach einmal mit. Aber da waren ja noch zwei Haberer, wo san denn die? Aha. Göttlich, wie du da liegst, wirklich göttlich. Da hinten. Da, schau. Lad einmal noch, V. Jetzt scannen wir die drei wieder. Weil es eigentlich das Gleiche immer wieder. 出ておいで。ママが探してるよ。 何なの？ Ah! Boah, saugeil! Saugeil! Naja. Das is a geiles Tattoo. Wow. Wart einmal. Ja, ich weiß, ich bin ein verspülter Hund. Ach, Ruhe is. Ach, schad. Aber ich hab dann schon meine nächsten Ziele. Is a nur a Fanatiker. Boah, is das geil. Lad noch, wie? Mein Gott, na. Da bin ich beim Wichsen schneller wie du. Da is aber noch einer. Wo bist du, mein Freund? Tech-Waffen, also jetzt überfordert mich das Spiel ein bissel. Tech-Waffen ermöglichen es dir, besonders durchschlagskräftige Schüsse aufzuladen, die Deckung durchdringen und die... Okay, das müssen wir uns alles durchschauen, aber das machen wir in der nächsten Aufnahme. Au! Drecksau. Was ist das alles? Nehmen wir alles mit. Ich hab nur Angst, dass es alles despawnt, weißt? Mama mia. Ja, du Yuppie. Alter, das is saugeil. Saugeil, da umadum schleichen. Boah, saugeil. Was is da? Und ja, leider weiß ich durch den schönen Rhythmus hier auf YouTube einen bestimmten Bosskampf. Aber bitte nicht spoilern, bitte nicht. So, V, du kannst jetzt die Waffen gern wieder wegstecken, du bist ja kein Vollpsychologe. Obwohl sie mir langsam so vorkommt, die Gute. Was ist da hinten überhaupt? Ach, meine Güte. Aha. Keine Ahnung. Boah, ich find das Spiel irre gut irgendwie. Mindfuck. Naja, in Gedanken gevögelt zu werden, aber warum nicht, gell? Ich bin ein bissel zu weit weg von den Schas. Aber ich glaub. Wer bist du? Adeline Murray. Okay. Hast du was? Ja. Keine Viren drauf. Nichts? Nichts. Bist du sicher? Da wir mal kurz speichern. Für meinen Output. Wie gesagt, nichts. Ich frag ja nur. Ich meine, der Preis ist für solches Chrom ziemlich niedrig. Scavenger. Ich hab ja gespeichert. Hältst dich für clever, hä? Clever net, aber a bissel kreativ. Ich komm dich jetzt suchen. Ja, du brauchst nur herkommen, Alter. Ich bin bereit für etwaige Spiele. Wir können gern Mensch ärgere dich nicht spielen. Oder Uno. Na komm, zeig dich ruhig. Oder welches Spiel mir auch sehr gut gefällt: Fick dich ins Knie. Einen Ort checken wir noch und dann war's das. Ah, da hinten is er. Ah! Sind die Gammler da hinten? Nein! Nein! Verdammt noch mal, nein! Fick dich ins Knie, okay? Hab ich's net gesagt? Psycho. Jetzt, ich komm mich da net eini. Na, das war das, wo gesperrt is, gell? Hab sie! Hacken und schneiden, yeah! Ja, scheißen. Ah, der is da hinten. Jetzt kann ich net speichern, gell? Da hinten is noch einer. Komm zu Papa! Hältst dich für clever, hä? Gut, V. Jetzt is einmal vorbei mit Assassine. Jetzt gehn mer aufs... Boah, is das hässlich. Na gut, dass ich in die komplett falsche Richtung geschaut, die zwei Trotteln. Gut. Speicherkosten um 3. Oh. Ja, jetzt wird's lustig. Ist nur eine Frage. Ah! Alter, ich hab mich verliebt. Weißt was? Scheiß auf die Hauptstory. Na. Was das? Das is geil. Ich glaub, wir werden in der nächsten Aufnahme einmal zurückreisen in unser Apartment und uns einmal alles anschauen und unser V einmal gescheit herrichten. Weil irgendwie hab ich so den Verdacht, es wird doch ein bissel länger dauern. Diese ganze Geschichte hier. Dehnbare. Ah. Rüsten mer's halt einmal aus, das Mädel. Hilft ja nix. Siehst, so steif is er. Kenny. New job, get an upgrade, okay. Es is schon sehr interessant zum Spielen, ja. Goldsmith Street. Ja, da soll's ja an Elkan geben, aber ich finde diesen Trottel nicht im Journal. Wieder. Ey, was? Ich wer wahrscheinlich erst weitere Bezirke freischalten können, wann ich mit dem Prolog weiter bin, nemm ich mal an. Wenn wir so ehrlich sind, die Story dauert ja nur, die Hauptgeschichte selber dauert ja fast nur, was hab ich gelesen, 30 Stunden, ne? Und gut, das reicht eh für diese Open World da mit 286 Quadratkilometer. Ich mein, naja. Weißt was? Na, wir werden das jetzt anders machen. Ich hab da irgendwann an Schnellreisepunkt gesehen.